Guten Abend, gute Nacht. Heute zum Abschluss aus Senftenberg. Am Abend vor der Nummer 850, was ja bedeutet Heiner Müller, gibt es nochmal einen Hermann Hesse. Einen schönen Hermann Hesse. Ein wunderschönes Gedicht von Hermann Hesse. Ganz allgemeingültig und deshalb muss es natürlich immer mal gelesen werden. So auch heute am Donnerstag, am späten Donnerstagabend. In Sand geschrieben. Dass das Schöne und Berückende nur ein Hauch und Schauer sei, dass das Köstliche, Entzückende, Holde ohne Dauer sei, Wolke, Blume, Seifenblase, Feuerwerk und Kinderlachen, Frauenblick im Spiegelglase und viele andere wunderbare Sachen, dass sie kaum entdeckt vergehen, nur von Augenblickes Dauer, nur ein Duft und Windeswehen, ach, wir wissen es mit Trauer. Und das Dauerhafte, Starre, ist uns nicht so innig teuer. Edelstein mit kühlem Feuer, glänzend schwere Goldesbarre, selbst die Sterne, nicht zu zählen, bleiben fern und fremd sie gleichen, uns Vergänglichen nicht, erreichen nicht das Innerste der Seelen. Nein, es scheint das innigst Schöne, Liebenswerte dem Verderben zugeneigt. Stets nah am Sterben. Und das Köstlichste, die Töne der Musik, die im Entstehen schon enteilen, schon vergehen, sind nur Wehen, Strömen, Jagen und umweht von leiser Trauer, denn auch nicht auf Herzschlagsdauer lassen sie sich halten, bannen, Ton um Ton kaum angeschlagen, schwindet schon und rinnt von dann. So ist unser Herz dem Flüchtigen, ist dem Fließenden, dem Leben treu und brüderlich ergeben, nicht dem Festen, Dauertüchtigen. Bald ermüdet uns das Bleibende, Fels und Sternwelt und Juwelen, uns im ewigen Wandel treibende Wind- und Seifenblasenseelen, zeitvermählte Dauerlose, denen Tau am Blatt der Rose, denen eines Vogels Werben, eines Wolkenspiegels Sterben, Schneegeflimmer, Regenbogen, Falter, schon hinweggeflogen, denen eines Lachens Läuten, das uns im Vorübergehen kaum gestreift, ein Fest bedeuten oder wehtun kann. Wir lieben, was uns gleich ist und verstehen, was der Wind in Sand geschrieben. Im September 1947 hat er das geschrieben. Schön. In Sand geschrieben. Träumt vom Meer vielleicht. Oder von den Bergen. Oder vom Sand. Bis morgen. Macht's gut. Und liebe Grüße durch die Nacht.